Moin, moin, ihr lieben Seebären mit oder ohne Bart. Willkommen zu einer neuen Geschichte von Jim Knopf und Lukas der Lokomotivführer von Michael Ende. 14. Kapitel, in dem Lukas erkennen muss, dass er ohne seinen kleinen Freund Jim verloren wäre. Teil 2. Ihr erinnert euch, Lukas und Jim und Emma sind durch das Tal gefahren und dabei ist Emma ein bisschen, durch Überanstrengung ein wenig defekt, könnte man so sagen. Oder einfach kaputt. Jetzt versuchen die beiden erstmal Emma auseinanderzunehmen und um ein gewisses Teil wieder einzubauen. Zwischenzeitlich sind Geier aufgetaucht und Jim hat natürlich Angst und hat natürlich Lukas gefragt, ob sie auch kleine schwarze Jungen gerne fressen. Da sagte Lukas natürlich nein, erst wenn man tot ist. Es sind ja natürlich Aasfresser. So, es geht jetzt weiter. Als Jim soweit gedacht hatte, überfiel ihn plötzlich ein schreckliches Gefühl der Verlassenheit. Es konnte nicht verhindern, dass ein verzweifelter Schluchzen in ihm aufstieg. Lukas kroch ihm unter Emma hervor und wischte sich die Hände an seine Lappen ab. »Ist was, alter Junge?« fragte er und blickte taktvoll zur Seite. Denn er hatte natürlich sofort erkannt, was mit Jim war. »Nein«, antwortete Jim. Ich glaube, ich habe den Schock aufbekommen.« »Ach so«, brummte Lukas. »Sag mal ehrlich, Lukas«, erkundigte Jim leise. »Ist noch Hoffnung?« Lukas sah nachdenklich vor sich hin. Dann schaute er den Jungen an, ernst in den Augen und sagte, »Hör mal zu, Jim Knopf. Du bist mein Freund. Darum muss ich dir die Wahrheit sagen. Ich bin so ziemlich am Ende mit meiner Weisheit. Ich krieg nämlich die letzte Schraube nicht auf. Das geht nur von innen. Man müsse in den Kessel kriechen, aber ich komme da nicht hinein. Ich bin so groß und zu dick.« »Tja, das ist eine verflixte Geschichte.« Jim blickte zu den Geiern auf dem Dach hinauf und zu den anderen Geiern hinüber, die langsam immer näher heranrückten und neugierig ihren nackten Hälse aus den Federkrägen reckten. Dann sagte er erschossen, »Ich werde hineinsteigen.« Lukas nickte ernst. »Es ist tatsächlich die letzte Möglichkeit, aber es ist ziemlich gefährlich. Du musst im Inneren des Kessels, nämlich unter Wasser, arbeiten. Wir dürfen das Wasser nicht ablassen, weil es hier in der Wüste kein neues gibt. Außerdem kannst du dir da drinnen noch nicht mal leuchten. Du bist ganz auf dein Fingerspitzengefühl angewiesen. Überleg es dir genau, ob du es nun willst. Ich könnte dir sehr gut verstehen, wenn du Nein sagst.« Jim dachte nach. Schwimmen und rauchen konnte er ja. Außerdem hatte Lukas gesagt, er wäre der letzte Möglichkeit. Es blieb also gar nichts anderes übrig. »Ich tu's«, sagte er. »Gut«, antwortete Lukas langsam. »Nimm den Schraubenschlüssel hin. Ich denke, es wird passen. Die Schraube muss ungefähr da sitzen.« Er zeigte die Stelle von außen am Boden des Kessels. Jim merkte sich genau, dann kletterte er auf den Kessel hinauf. Der Geier auf dem Dach schaute ihm verwundert zu. Plötzlich kam der Mond hinter der düsteren Wolkenband hervor und wurde ein wenig heller.
Jeder, der eine Lokomotive kennt, weiß, dass immer den Schornstein eine Art Kuppel ist, die aussieht wie ein zweiter, etwas kleinerer Schornstein. Diese Kuppel könnte man aufmachen. Dann sieht man einen Schacht, der in den Kessel hineinführt. Jim zog seine Schuhe aus und warf sie Lukas zu. Dann kroch er durch den geöffneten Kuppel. Es war sehr eng und Jim Herz klopfte wie rasant. Aber er biss die Zähne zusammen und schob sich weiter die Füße voran. Als nur noch sein Kopf ebenfalls heraussah, winkte er Lukas einmal zu, dann spürte er das Wasser an seinen Füßen. Es war noch ziemlich warm. Jim holte tief Luft und ließ sich hineingleiten. Lukas stand neben der Lokomotive und wartete. Er war so blass geworden, wie das bei seinen Ruß- und ölverschmierten Haut überhaupt möglich war. Was sollte er tun, wenn Jim etwas zustieß? Er würde tatenlos dabei stehen müssen, denn er konnte ja nicht in den Kessel hineinkriechen. Er wischte sich ein paar halbe Schweißperlen vor der Stirn. Jetzt hörte er im Inneren des Kessels etwas rumoren. Dann noch einmal. Und plötzlich fiel etwas mit einem Klappen zum Boden. Da ist die Schraube, rief Lukas. Jim kommt zurück. Wer aber nicht erschien, war Jim. Sekunde um Sekunde verstrich. Lukas wusste vor Angst mit seinen kleinen Freunden kaum noch, was er tat. Er kletterte auf die Lokomotive hinauf und schrie durch den Kuppel hinunter. Jim! Jim! Komm doch heraus! Jim, wo bist du? Und endlich erschien der kleine schwarze Gesicht, tropfnass und nach Luft ringend. Und dann kam eine Hand hervor. Lukas ergriff sie und zog seinen Freund heraus. Er nahm ihn auf den Arm und kletterte mit ihm unter der Lokomotive herunter. Jim, sagte er immer wieder, mein alter Jim. Der Junge keuchte. Er lächelte benommen und spuckte etwas Wasser. Schließlich flüsterte: Siehst du jetzt, Lukas, wie gut es war, dass du mich mitgenommen hast? Jim Knopf, sagte Lukas, du bist ein großartiger kleiner Bursche. Und ohne dich wäre es etwas verloren gewesen. Was glaubst du, wie man zumut war? Seufzte Jim. Es ist ja alles ganz gut gegangen. Die Schraube habe ich gleich gefunden und sie ist auch noch ganz leicht aufgegangen. Aber wie ich dann zurück wollte, habe ich auf einmal das Loch nicht mehr gefunden. Aber zuletzt habe ich dann doch noch geschafft. Lukas zog Jim die nassen Sachen aus und wickelte ihn in eine warme Decke. Dann gab ihm heißen Tee aus der Thermosflasche des Kaisers zum Trinken. So, sagte er danach, und jetzt ruhst du dich aus. Den anderen mach ich schon allein. Plötzlich schlug er sich mit der Hand vor die Stirn und rief erschrocken: Verflixt und zugenäht! Doch das Schraubenloch tropfte die ganze Zeit das Wasser aus dem Kessel. Es stimmt etwas zum Glück. Es war erst ganz wenig Wasser ausgelaufen, schätzungsweise einen halben Liter. Lukas wechselte schnell zum zerbrochenen Taktierkolben aus und schraubte alles wieder fest zu. Hineindrehen ließ sich die Schraube von außen nämlich ganz gut. Und dann setzte er die ganz gute alte Emma Teil für Teil sorgfältig wieder zusammen. Und als der letzte Schraube festzog: Na, Jim, rief er, was sagst du jetzt? Was soll ich denn dazu sagen? Erkundigte sich Jim. Na, hör doch mal, rief Lukas fröhlich.
Jim lauschte tatsächlich. Emma schnaufte wieder. Zwar nur ganz leise, kaum hörbar, aber es war nicht zu leugnen. Sie schnaufte. »Lukas«, schrie Jim plötzlich, »Emma ist wieder ganz. Wir sind gerettet.« Und die beiden Freunde schütteln sich lachend die Hände. Die Geier machten ziemlich enttäuschte Gesichter, aber sie schienen die Hoffnung noch nicht ganz aufgegeben zu haben. Sie zogen sich nur etwas weiter in die Wüste zurück. »So«, erklärte Lukas befriedigt, »jetzt soll Emma sich erstmal ausschlafen, damit sie wieder zu Kräften kommt. Und wir nun das Gleiche, denke ich.« Sie stiegen in dem Führerhaus und machten die Tür gut hinter sich zu. Dann aßen sie ein paar Früchte und Süßigkeiten aus dem Proviantkorb und tranken etwas Tee aus der goldenen Thermosflasche. Und danach rauchte Lukas noch eine Pfeife. Aber da war Jim schon eingeschlafen. Mit einem stolzen Lächeln lag er da, so stolz wie nur einer sein kann, der eine kaputte Lokomotive unter Einsatz seines Teams wieder ganz gemacht hat. Lukas deckt ihn gut zu und strich ihm die schwarze, noch feuchte Kraushaare aus den Stirn. »Großer, kleiner Jim«, murmelte er liebevoll. Dann klopfte er seine Pfeife aus und schaute noch einmal zum Fenster hinaus. Die Geier saßen in einer Entfernung im Kreis, eineinhalb beieinander, grell von Mondlicht beleuchtet. Sie hatten die Köpfe zusammengesteckt und schienen sich zu verraten. »Na, meinetwegen«, brummte Lukas. »Uns kriegt ihr doch nicht.« Dann legte er sich zurecht, seufzte tief und gähnte und schlief ein. So, das nächste Mal, meine lieben Zuschauer und Zuhörer, im 15. Kapitel, in dem die Reisenden in einen sonderbaren Traumgegend geraten und eine verhängnisvolle Spur entdeckten. Und wenn es euch bis dahin gefallen hat, einen Daumen hoch, kommentieren, abonnieren, Glocke betätigen und ich kann jetzt auch noch sagen, dass ihr dann auch auf meinen anderen Kanal mal vorbeischauen könntet. Denn auf meinem Twitch-Kanal mache ich zurzeit einen Live-Test-Stream. Ich hatte jetzt Sonntag meine zweite Testphase abgeschossen. Und ich würde mich freuen, wenn ihr da auch mal da erscheint. So nebenbei. Das alles ist unter der Videobeschreibung die Verlinkung zu meinem Twitch-Kanal. So. Bis dahin. Für diejenigen, die heute arbeiten, noch eine frohen Schaffens. Für all diejenigen, die in der Rente sind oder gerade sonst irgendwas machen oder wie auch immer, geht mal nach draußen. Es ist schönes Wetter. Es ist nicht so warm wie vor ein paar Tagen. Ja, bis dahin. Tschüss, bis zum nächsten Mal.